Gedecke ein und dafür geht mein Doppelgänger lebenslänglich rein Blutige Balenciaga sind meiner Bärenfalle In meinem DNA-Test steht, ich bin ein Resos-Laffe Ich bin auf dem Asphalt aufgeklackt Weil ich keine falsche Möfte, der nicht zu meinem Outfit passt Jeder hier sagt, ich bin sympathisch und nett Ein Gysi auf der Straße und ein Stahl-Lile-Bett VIP in der Psychiatrie VIP